Hallo ihr Lieben, heute gibt es die zweite Folge von meinem Format Ich teste TikTok-Rezepte, die viral gegangen sind. Heute 2 herzhafte und ein süßes Rezept und ich bin gespannt, ob sie uns auch schmecken. Ich mache jetzt zuallererst die Pizzasticks. Das hat eigentlich wenig mit Pizza zu tun, das ist vielmehr wieder so ein Pasta-Trend und dafür werde ich jetzt zuallererst Pasta gar kochen. Pasta-Sticks, das sind gar gekochte Nudeln, die werden hier aufgespießt und mit einer Marinade oder mit passierten Tomaten bestrichen. Dann kommen noch leckere Toppings drauf und dann wird das Ganze schön cheesy, weil da ganz viel Käse drauf kommt und es sieht super lecker aus. Ich bin gespannt. Für die Soße habe ich mich dafür entschieden, einfach passierte Tomaten zu nehmen. Da kommt jetzt Salz, Pfeffer und Zucker rein. Bei Tomaten oder tomatigen Sachen immer ein bisschen Zucker mit dazu, das harmoniert super. Und was ich noch dazu nehme, sind italienische Kräuter. Dann verrühre ich das, dann ist die Soße praktisch schon fertig. Das ist auch echt ein Blitzrezept. Und dann schnibbel ich schon mal mein Gemüse. Ich nehme heute Paprika und Lauchzwiebeln. Also die Nudeln jetzt einfach auf 2 Schaschlik-Spießen aufspießen und ich nehme 2, damit es einfach ein bisschen stabiler ist. Ich habe die jetzt auch schon direkt auf mein mit Backpapier ausgelegtes Backblech gegeben und jetzt kommt der spaßige Teil. Jetzt werde ich hier die passierten Tomaten einmal gleichmäßig drauf verteilen und dann, okay, alle Italiener jetzt bitte einmal weghören, aber es erinnert mich schon so ein bisschen an Pizza, weil dann geben wir noch ganz viel Käse oben drüber und zum Schluss dann den ganzen Belag. Also eigentlich überlege ich gerade, jetzt habe ich es eingestrichen. Ich glaube, ich drehe die um, bestreiche dann nochmal und mache dann Käse und so weiter noch da drauf. So, die Pizzasticks werden jetzt im vorgeheizten Backofen bei 200 Grad Ober- und Unterhitze für ungefähr 14 bis 16 Minuten goldbraun gebacken. Ich habe mir jetzt noch spontan überlegt, da kommt noch ein Dip dazu. Dafür habe ich hier einfach Schmand genommen. Ihr könnt auch Creme fraiche nehmen, ihr dürft auch Joghurt nehmen. Da gebe ich jetzt Knoblauch dazu. Außerdem ein bisschen Salz und eine Kräutermischung. Und zwar habe ich mir gedacht, Café de Paris würde hier ganz gut passen. So, Taste-Test mit Hamza. Ich weiß, ihr freut euch alle drauf. Das riecht auch richtig nach Lasagne. Daran habe ich auch gar nicht gedacht. Vom Grill ist das jetzt? Sticks. Nee, aus dem Backofen. Also, wer cremige Pasta liebt, für den ist das jetzt wahrscheinlich nicht. Und wie isst man das jetzt? Einfach reinbeißen oder wie? Ich weiß es gar nicht. Ich hätte jetzt so gemacht. Oder soll man einfach reinbeißen? Ich beiße einfach rein. Ah! Oh Gott! Also auf jeden Fall interessant. Es ist halt null cremig, aber es ist gut gewürzt, muss ich sagen. Ich tunke nochmal hier rein. Ich dippe jetzt einfach hier, weil ich glaube, mit dem Knoblauch zusammen ist das auch eine gute Kombi. Also ich muss sagen, ist cool, aber ich glaube, das ist eher was für Kinder. Echt? Weißt du, was cool ist, oder sowas fürs Buffet. Also ich hätte jetzt gedacht, das ist mega handlich, wegen diesen Schaschlik-Spießen, aber es ist irgendwie unhandlich, weil man Angst hat, dass es runterfällt. Ja. Aber mit dem Dip zusammen richtig lecker, hat ein bisschen was von Fake-Aioli. Schmeckt sehr gut. Aber kann man ja auch zusammen mit Kindern belegen und alles. Auch wenn du auf Hochzeit bist oder irgendeine Feierparty oder sowas. Wenn das so liegt, sieht es richtig cool aus. Also sieht auch lecker aus. Aber so alltäglich würde ich das nicht essen. Also würde ich das eher im Teller bevorzugen. Aber auf dem Partybuffet, ich glaube, das geht als erstes weg. Ja, glaube ich auch. Finde ich cool. Coole Idee auf jeden Fall. Ja, finde ich auch. So, weiter geht's mit Rezept Nummer 2 und ich bin richtig gespannt, ob es überhaupt schmeckt. Wir machen nämlich Bueno-Eis. Ich persönlich bin ja so ein Fan von Bueno White, aber auch das normale Bueno liebe ich. Und dafür braucht man eigentlich gar nicht so viele Zutaten. Für das Bueno-Eis sieht man, dass hier einfach die Buenos zerstampft werden. Dann kommt da Milch rein, ein Löffel und dann ab in die Gefriertruhe. Erstmal braucht man nur die Buenos und Sahne und Milch. Ich nehme jetzt nicht nur Milch, damit es nicht so wässrig schmeckt und gebe jetzt die Sahne einfach direkt dazu. Verrühre das kurz und dann werde ich die Buenos erstmal richtig schön zerstören.
Also bei den Zweier Buenos kann man ganz gut so einen Löffel reinstecken. Ich habe jetzt hier nochmal diese Einer Buenos und da könnt ihr dann entweder einen Schaschlikspieß oder so einen Eisstiel einfach mit da reingeben. Und direkt danach wird es eingefroren, also tiefgefroren, und das dauert dann so circa 4 Stunden und dann ist das Eis auch schon fertig. Oh, danke. Wenn du hier bist, wer ist denn dann hinter der Kamera? Du, das weiß ich nicht. Wer nimmt uns gerade auf? Ich weiß auch nicht. Oh mein Gott. So, ich mache jetzt doch noch eine Vollmilchhülle. Dafür einfach die Kuvertüre schön fein hacken und dann über dem Wasserbad erwärmen. So, die Schokolade habe ich übrigens temperiert, dann habt ihr keinen Grauschleier, also erstmal 2/3 erwärmen über dem Wasserbad und dann das restliche Drittel unterrühren. Ich habe das jetzt mal in ein Glas gefüllt und werde jetzt die tiefgefrorenen Eissticks einmal rausnehmen. Ihr könnt das auch super einfach jetzt von der Verpackung entfernen. So, und jetzt einmal reintunken. Das ist richtig satisfying hier. Und dann lasse ich es gut abtropfen und gebe das direkt auf mein Backpapier. Und ich werde das gleich noch dekorieren. Ihr könnt das mit Haselnüssen dekorieren. Oder, da ihr ja schon alle sagt, meine Haselnusscreme schmeckt schon wie das Innere vom Bueno, bietet es sich natürlich perfekt an, einfach die Haselnusscreme nochmal oben drüber zu machen. Wenn ihr nicht möchtet, dass ihr solche Schokofüße habt, dann einfach nach kurzer Zeit, also wirklich nach ein paar Sekunden, einmal wegziehen und neu platzieren. Dann sieht es einfach ein bisschen schicker aus. So, ich habe jetzt die Haselnusscreme noch mal ganz kurz erwärmt in der Mikrowelle, denn so kann man das viel besser dekorieren. Also das ist jetzt Bueno. Das ist jetzt Bueno-Eis. Okay. Und ich rate euch, nehmt die Einer, die Zweier, also die brauchen viel mehr Kühlzeit, die würde ich 6 bis 8 Stunden kühlen. Also soll ich jetzt Einer nehmen? Ja, lass uns die Einer nehmen. Was ist geschmolzen jetzt hier? Ja, dadurch, dass wir auch die Softboxen hier anhaben, ist es sehr schnell geschmolzen. Einmal probieren? Einfach probieren, es schmilzt schon, es ist sehr warm hier. Boah, Bueno-Geschmack kommt direkt. Diese Waffeln, du schmeckst direkt diese Waffeln. Ich muss sagen, ich habe noch nie so leckeres Eis gegessen. Boah, das muss eine Serie geben. Also ich finde, so das Original Bueno-Eis schmeckt überhaupt nicht wie das. Ich finde, das schmeckt ganz anders. Ja, das schmeckt ganz anders. Das schmeckt gar nicht nach Bueno. Also das schmeckt richtig, klar, es ist ja auch Bueno drin. Man muss Das so schmeckt sagen, richtig gut. Auf jeden Fall mehr Kühlzeit. Und wir haben es jetzt auch erstmal, fotografiert und sowas. Also wenn ihr es zu Hause macht, dann könnt ihr das sofort verspeisen. Ja, das schmeckt voll lecker. Das schmeckt echt lecker. Isst du das mal? Also auf jeden Fall ein Daumen hoch für dieses Rezept. Also macht es auf jeden Fall nach, ist echt lecker. 10 von 10. Ja, aber macht die Einer, nicht die Zweier. Macht auf jeden Fall die Einer, die kann man auch besser tunken. Und wenn ihr sie macht, gebt mir die alle. So, wir starten jetzt mit unserer One-Pot-Pasta. Das heißt, wir brauchen nur einen Pot, also in meinem Fall eine Hochrandpfanne. Und da geben wir jetzt alle Zutaten rein und dann wird das Ganze mit Wasser aufgegossen und aufgekocht. Ich schreibe euch übrigens alle ganz genauen Mengenangaben unten in die Infobox, damit ihr euch jetzt natürlich nichts mitschreiben müsst. Also für die TikTok-Pasta, das ist extrem viral gegangen. Da wird einfach Creme fraiche, Mozzarella, Basilikum, Tomatenmark, hier sehe ich auch noch Gewürze. Es wird alles mit roher Pasta vermischt, dann kommt noch Gemüsebrühe dazu und dann wird das einfach so lange gekocht, bis die Pasta gar sind. Und bei Creme fraiche könnt ihr Schmand nehmen, Frischkäse, eigentlich alles, was so cremig ist. So, was den Käse angeht, im Rezept steht Mozzarella. Ich nehme jetzt beides, also ich nehme Emmentaler, ihr könntet auch Gouda nehmen und Mozzarella, denn ich finde, je mehr Käse, desto besser. Und beim Basilikum könnt ihr frischen oder auch getrockneten nehmen. Bei dem Rezept ist ja keine Zwiebeln und kein Knoblauch mit drin. Ich bin deshalb sehr gespannt, ob mir das dann trotzdem gut schmeckt.
Also in dem TikTok-Video habe ich gesehen, das war, glaube ich, Vegeta. Also das ist auch eine fertige Gewürzmischung. Habe ich jetzt nicht da und ich nehme jetzt ganz gerne einmal Gemüsebrühe. Da ist ja auch schon ordentlich Salz mit drin. Deshalb beim Salzen sehr vorsichtig sein. Was bei mir auch nicht fehlen darf, ist Paprika edelsüß. Auch ordentlich rein. Ja, und halt Salz und Pfeffer. Und das war's auch schon. Das Ganze dann mit Wasser auffüllen. Ich lasse es dann so lange köcheln, bis die Nudeln gar sind. Also, ich merke schon, heute verwöhnst du mich, Kiki. Ja, das hat richtig lange gedauert und ist auch echt anstrengend, das zu machen. Ja? Das ist ja nicht mitbekommen, das war wirklich sehr anstrengend. Wirklich? Jetzt bin ich mal gespannt, wie es schmeckt. Bestimmt so 2 Stunden gebraucht, ne? Ja. Ja, das sind TikTok-Rezepte, das kann nicht lange dauern. Ja, das stimmt. Eins haben TikTok-Rezepte alle gemeinsam, das sind immer Blitzrezepte. Boah, ich finde das heftig. Heftig gut? Ja, richtig gut. Ich finde es extrem würzig. Und vieles macht ja jetzt auch der Mozzarella aus. Tomatenmark und Paprikamark. Im TikTok-Rezept war es nur Tomatenmark. Ich habe Paprikamark noch mit dazu genommen. Es ist schon sehr würzig. Ich finde es echt lecker. Wie lange braucht man für sowas? Also die Zubereitung 2,5 Minuten. Und dann, habe ich schon gesagt, 20 Minuten lang auf dem Herd. Und ich habe den Deckel auch abgenommen nach ein paar Minuten schon, damit es sämig wird und die ganze Flüssigkeit quasi ja eindickt. Oh, heftig, ne? Hey, Leute, heftig. Und ich vermisse auch keinen Knoblauch. Ich hätte gedacht, ich vermisse Knoblauch, aber gar nicht. Ich finde das hammergut. Also sehr, sehr geil gewürzt, muss ich sagen. Ja, schmeckt echt lecker. Macht's unbedingt nach. Und ich komme jetzt auch schon zum Ende des Videos. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Das war ja Teil 2. Auf jeden Fall. Geht weiter. Also ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Nachmachen und schaut in die Infobox, da stehen alle ganz genauen Mengenangaben. Und dann würde ich mal sagen, bis zum nächsten Mal auf Kikis Kitchen. Tschüss. Hamza isst einfach direkt die ganze Pfanne. Das schmeckt heftig, ich schwöre. Schmeckt echt heftig.